Hey Keule, komm mit! Geiles Konzert, ey! Die Fahrscheine, bitte! Ach du Scheiße! Eure Fahrscheine ganz besonders! Hören Sie mal, Frau Controlletti, wir müssen dringend zum Auftritt! Also schwarz unterwegs! Hören Sie, wir kommen im Radio! Na, wo haben wir denn unser Fahrscheinchen? So Typen wie den kenne ich. Sag doch gleich, dass du keinen dabei hast. Halt! Hier geblieben! Hier geblieben! Bitte schön! Hört immer gut zu, ja? Ich bin Beamter der Berliner Polizei. Das sagen sie alle! Ich bin getarnter Polizist. Als Panker! Was sind denn als Panker jetzt da? Ich bin wieder Hagel! Wollt ihr vielleicht mal den Dienstwagen sehen? So, da habe ich sie denn bei uns. Ja, wo ist sie denn? Wo habe ich sie denn?